Anaximander von Milet ist ein Schüler von Thales. Für ihn ist nicht Wasser, sondern das Apeiron der Urstoff der Welt. Was Anaximander unter Apeiron versteht und wie seiner Meinung nach die Welt und der Mensch entstanden sind, erfährst du in diesem Video. Anaximander wird wie Thales in Milet geboren. Er ist etwa 15 Jahre jünger als Thales. In welcher Beziehung die beiden Männer ganz genau standen, ist aufgrund der schlechten Quellenlage nicht völlig sicher. Es finden sich in der Literatur die unterschiedlichen Bezeichnungen Mitbürger, Schüler, Freund, Mitarbeiter, Nachfolger und Verwandter. Viele sehen in Anaximander und nicht in Thales den eigentlichen Begründer der westlichen Philosophie. Anaximander ist der zweite der 3 ionischen Naturphilosophen. Er hat den ersten Prosatext mit naturphilosophischem Inhalt verfasst, über die Natur. Mit diesem Text beginnt das Schrifttum der westlichen Philosophie. Aristoteles und viele spätere Autoren der Antike kennen diesen ersten philosophischen Text noch. Leider wurde er nicht bis in die Gegenwart überliefert. Wie Thales beschäftigt sich auch Anaximander mit der Frage nach dem Urstoff der Welt. Für Anaximander ist jedoch nicht Wasser, sondern das Apeiron dieser Urstoff. Was Anaximander ganz genau unter dem Begriff des Apeiron versteht, ist nicht sicher, da seine Schrift über die Natur heute nicht mehr erhalten ist. Es gibt daher auch keine allgemein akzeptierte Übersetzung für Apeiron. Häufig wird es mit das Unbegrenzte oder das Unendliche, aber auch mit das Unbestimmte, das Unbeschränkte oder das Unerschöpfliche übersetzt. Anaximander konnte wohl in der Erfahrungswelt keinen einzelnen Stoff als Urstoff identifizieren. Die Dinge der Erfahrungswelt unterliegen einem ständigen Wandel, sie entstehen und vergehen. Anaximander kannte zudem keine deutliche Hierarchie innerhalb der Stoffe der Erfahrungswelt. Aber warum definiert Anaximander gerade ein so abstraktes Konzept wie das Apeiron als Urstoff? Aristoteles liefert uns in seiner Physik eine mögliche Erklärung. Im Gegensatz zu den Stoffen unserer Erfahrungswelt kann man sich beim Apeiron nicht sinnvoll fragen, woraus er hervorgegangen ist. Das Apeiron braucht grundsätzlich keinen anderen Stoff, der es hervorgebracht hat. Gleichzeitig kann es aber als der Ursprung aller anderen Dinge fungieren. Das Apeiron steht in einem scharfen Kontrast zu den begrenzten und sich stets verändernden Dinge der alltäglichen Erfahrung. Laut Anaximander stehen die Elemente unserer Erfahrungswelt einander feindlich gegenüber. Luft ist kalt, Wasser ist nass und Feuer ist heiß. Wenn eines der bekannten Elemente der Urstoff der Welt und damit unendlich wäre, so hätte es die anderen Stoffe schon längst ausgelöscht. Der Urstoff muss daher neutral sein. Auch wenn wir nicht mit völliger Sicherheit sagen können, was Anaximander unter dem Apeiron versteht, so ist doch eines klar. Es handelt sich um ein hochabstraktes Konstrukt, das nur wenig mit der alltäglichen Erfahrungswelt zu tun hat. Anaximander sieht im Werden und Vergehen ein ewiges Naturgesetz, welches er sogar in Zusammenhang mit der moralischen Ordnung der Dinge bringt. Dies ist eine grundsätzlich neue Weltsicht. Vor Anaximander hatte man sich sehr wohl Gedanken über die Entstehung der Welt gemacht, sie aber nicht als etwas gesehen, was einem ständigen Wandel unterliegt. Laut Anaximander sind aus dem Apeiron sämtliche Himmel und die Welten in ihnen entstanden. Die Welt unterliegt einem ständigen Wandel aus Entstehen und Vergehen. Woraus aber für das Seiende das Entstehen sei, dahinein erfolge auch sein Vergehen, gemäß der Notwendigkeit, denn diese schaffen einander Ausgleich und zahlen Buße für ihre Ungerechtigkeit nach der Ordnung der Zeit. Anaximander beobachtet den Übergang der 4 Elemente ineinander und möchte folglich nicht eines dieser Elemente als Urstoff annehmen, sondern ein anderes, von ihnen verschiedenes. Er führt das Apeiron als Urstoff ein und legt damit als erster etwas nicht Wahrnehmbares und Unbestimmtes als existierend fest, um so wahrnehmbare Phänomene zu erklären. Anaximander geht wohl von der Existenz verschiedener Welten aus. Ob diese gleichzeitig existieren oder nacheinander, ist in der Forschung umstritten. Nach Anaximander beginnt die Entstehung der Welt aus dem Apeiron mit der Herausbildung von Gegensätzen. Das Warme und das Kalte hat dabei eine besondere Rolle. Solche Gegensätze haben die Erde, aber auch den Himmel mit Sonne, Mond und Sternen geschaffen. Beeindruckend an dieser Vorstellung ist, dass Anaximander die Frage nach dem Ursprung der Welt ohne Rückgriff auf Religion und Mythologie beantwortet. Es beginnt der offene Diskurs über den Ursprung der Welt. Von diesen Anfängen der vorsokratischen Naturphilosophie ausgehend haben sich unsere modernen Naturwissenschaften herausgebildet.
Anaximander sieht die Erde als einen senkrechten, frei im Raum schwebenden Zylinder. Dieser ruht unbeweglich in der Mitte des Weltalls, hat also von allen Seiten den gleichen Abstand. Die obere und möglicherweise auch die untere Seite wird von Menschen bewohnt. Anaximander entwirft als erster eine geografische Karte unserer Seite der Erde mit der damals bekannten Verteilung von Land und Meer. Die Erdteile Europa, Asien und Afrika sind auf dieser Karte so um das Mittelmeer angeordnet, dass sie von den damals bekannten großen Strömen getrennt und durch Gebirge gegen das Weltmeer abgeschirmt werden. Anaximander macht sich außerdem bereits erste Gedanken zu den Größenverhältnissen in unserem Universum und eröffnet damit die Diskussion zum Thema Maße und Größenverhältnisse im Kosmos. Zudem entwickelt er eine Evolutionstheorie. Er nimmt an, dass die ersten Lebewesen im Meer entstanden sind und sich dann zu Landtieren entwickelt haben. Auch über den Ursprung des Menschen hat er eine bemerkenswerte Theorie. Menschen sind seiner Ansicht nach anfangs im Inneren von Fischen entstanden. Er beobachtet, dass der Mensch im Vergleich zu anderen Arten sehr lange braucht, um sich selbst versorgen zu können. Daraus schließt er, dass der Mensch einen Ursprung in anderen Lebewesen haben müsse. Auch wenn wir vieles heute besser wissen, Anaximander hat es gewagt, der überlieferten religiös-mythologischen Weltdeutung sein eigenes Weltbild entgegenzusetzen. Er entwickelte eigene Theorien über die Entstehung der Welt und des Menschen, ohne auf wissenschaftliche Literatur zurückgreifen zu können. Um einen weiteren Naturphilosophen aus Milet, Anaximenes, geht es im nächsten Video dieser Reihe. Mit dem Quizlet-Lernset Die Vorsokratiker kannst du dein Wissen jetzt überprüfen und vertiefen. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!